Vom Bürgermeister. Ja, da steht er hier. Ah, das ist vom Vize. Und deins kommt erst. Ah, das für den Herrn Bürgermeister wird voraussichtlich ein wenig größer sein im Jahr. Ja, na, selbstverständlich, das ist eh klar. So, auf jeden Fall bedanken wir uns dann recht herzlich beim Vizebürgermeister, beim Cebecauer für die kleine Runde mit einem ganz, ganz kräftigen Prost! Und wenn du glaubst, du hast das Glück, zieht deine Frau den Arsch zurück. Drum sei das nächste Mal ein bissel schlauer und stell sie zu wie zur Mauer. Prost! So, als Nächstes eine Eigenkomposition, was wir noch machen. Und zwar den Käferbuam Boarischen.